twee weken, dat hadden we van we bloos beden, en bloos dat wordt onheer, en bloos dat we wordt uitbrengen, dat de maten taub komen. Wanneer we bloos vertalen en bloos God zijn woord predigen, dan zeggen we bloos en we zijn en we zijn. En wanneer we beden, dan dort wassert dort. So we moeten zijn en wasseren en taub. Vandaar waar we van wo we kan ons geloven en arbeid checken, wo we den kan brücken. Jezus läuft die en wil die vrij maken. Hij heeft die voor een dieren prijs gekauft. We haben den Moment, wo wir uns Christus hingeben, dann haben wir allen Glauben, was wir evers uns wat fehlen. Und den haben wir durch Jesus Christus. Und einmal, wenn wir sagen, dass wir haben zum kleinen Glauben, wir können dort nicht, wenn uns Glauben ist nicht groß genug. Dann meinen wir bloß, dass wir wollten nicht, den zu brücken. Wir verstehen uns nicht mit dem. Und dort ist dasselbe Problem, wat de Jünger ook hadden, als Jesus in Lukas 17 dus dat ze dat zijn deed. Hij had zeer veel dingen gedaan. Hij had dodes opgewekt. Hij had blinde zijn gemerkt. Hier, mensen wat niet horen kunnen, die moet hij horen. Hij had zeer veel kranken geheilt. Hij had vele arme geesten uitgedreven. Aber als hij eerst ziet, zoals er in Lukas 17 sagt, als hij eerst ziet, dat zij zullen de nächsten vergeven, krijgen und wofür mal den Tag deine Arm kommt, dann sollen sie den vergeben. Dann sehen sie stark ans Glauben. Und dort sagen wir in Lukas 17, Vers 3 durch 5. Pass auf, sagt Jesus, wenn die Bruder sich an die versündigt, dann hol ihm dort fair. Und wenn ihm dort leid tät, dann vergif ihm. Und wenn er sich 7-mal den Tag an die versündigt, und 7-mal den Tag terugkomt, und sagt ihm der dort leid, dann sollst du ihm vergeben. Dann sagen der Apostel zu Jesus, stärkt uns den Glauben. Den Glauben brauchen wir jeder Tag in unsere tägliche Arbeit. Den brauchen wir alle wen. Dort ist nicht bloß zum Wunder tun, oder Dinge, wo wir uns nicht selbst mit weiten, dort für dort ist. Den brauchen wir zum mit anderen Menschen umgehen kann. Den brauchen wir zum, was immer wir in uns Leben tun. Wenn du den bloß brauchen das für du, wo du die selbst nicht weißt, dann hast du sehr was wichtig vermisst. Wenn du den bloß brauchen wirst, wenn der Doktor zu dir sagt, dass du hast eine unheilbare Krankheit, oder du hast bloß noch so und so lang zu leben, dass du bloß dann wirst den Glauben brauchen, dann sind wir sehr schlecht bestimmt. Wenn uns Glauben soll wir alle Tag brauchen, jeder Weg in immer brauchen. Wenn man dir dort nicht das und du Umgang hast mit den Nächsten, wenn der dir, das Jesus sagt, wenn der dir bei einem Berg schlagen wird, wo kannst du die andere Hand halten, wenn du nicht den Glauben du miteinander nimmst? Und dort ist, was Jesus hier in den 6. Vers sagen wird, sagt er, wenn je einen Glauben aus einem Samenkorn haben, so wenn wir mal den Glauben aus so klein aus einem Samenkorn haben, wenn die den Samenkorn zwischen die Finger halten, der ist so klein, du kannst messen muss sein, dass du da was hast. Dort sagt, wenn du so einen Glauben aus dort hast, dann kannst du diesen Mühlbeerbaum sein, der soll sich uitrieten in einem Meersaaten und der würde dir horchen. Mit dieser Antwort wirst du vielleicht einmal glauben, Jesus hat nicht mal die Jünger Antwort gegeben, wenn sie sehen, stärkt uns den Glauben. Aber was er jetzt dazu mit will sagen, der Glauben ist nicht dein Problem. Dein Problem ist, dass du den nicht weißt zu brauchen. Das, was er sieht, was er will sagen, die haben den all, bloß die weiten den nicht recht zu brauchen. Wenn man das so klein wird und die dort dann können down, dort will er nicht sagen, dass uns Glauben ist einmal groß und einmal klein. Er will sagen, dein Problem ist nicht den Glauben. Dort ist dein Problem ist, dort zu glauben, was du all hast, was du hast durch Jesus Christus. Was du geerben hast, du merkst, dass du Gott sein Kind bist geworden.
En dat du denzelfde Glauben hast, wat Jesus hat, als hij hier op Erde wandelen deed. Wenn wir uns Christus antragen, dann haben wir den Glauben an uns. Aber das wird so tun will. Er will uns verlieren. Er will die Christen verlieren und sagen, das ist gleich so. Die fehlt mir an Glauben. Hey, du kannst gleich für dessen beten, auf Jahren anstehen, Glauben, wenn die fehlt dort an Glauben. Und dort ist, was so tun braucht zu tun. Er braucht uns verlieren, dass wir nicht sollen verstehen, wer wir sind. Dass wir nicht sollen glauben, dass wat ons Glauben an uns wirklich ist. Wir glauben vielleicht, oh, wenn Jana dort wird dann wird das schaffen. Aber du musst dort glauben. Jesus, Gott, der bloß einen Mut von Glauben redet. Aber das ist, was wir anwenden dann. So das ist nicht, dass Jana einen größeren Glauben hat. Einfach Luther noch da explain kriegt, wird das schaffen das. Das meint nicht, dat einer Haufen Stärkeren oder einer Haufen Schwächeren, dat als bloß wenn wir nicht dort Verständnis haben, Wörter zu brücken, Wörter anzuführen, dann fühlt sich so, wir können den bloß nicht mal angreifen, wir wollten nicht, wo den zu hantieren. Und dort ist nicht, wenn wir nicht genug Glauben haben, uns fehlt dort bloß zu brücken. Und wenn wir die nächste Version, Lukas 17 von den 37. dort lesen dann, dus dort hat Jesus ein Beispiel, du hat ein Gleichnis. Und er redet sehr viel mal, die meiste Zeit redet er durch Gleichnis. Und er dort hier auch war. Und du redet von ein Wirt, wo du ein Knecht, ein Arbeiter oder ein Sklav hast, und wo die andeuten dat. Und dort sagt, aber wer von jünt, aber wenn die dort lesen, dann sei je dort, kijk mal, das Mann, der sagt, okay, mein Arbeiter hat einen Tag über geschafft. Und steht dort, der Wirt wird den Arbeiter sagen, okay, ich will die irgendwas merken, ich will die Schein eten geben, du hast das geschafft. Jesus seine Zeit wird dort anders. Dort werden dann, wo sei der Arbeiter oder der Sklav, ob er Stab geschafft hat, oder Schub gehalten hat, wenn der sowas in Haus kam, dort wird in dann, wo meide wir, aber der Wirt, der wird sagen, nu merkt mir noch entscheidet irgendwas. Und wenn ich gegessen und getrunken habe, dann kannst du auch noch eten. Und gleich der kriegt noch einen Dank dafür. Jesus sagt, ich glaube nicht. Wenn das wir den sein Sklav, das wir den Arbeiter, und er benutzt den ut, und er braucht den für was er den hat. Er sagt, wenn ich alles getan habe, was ihm befallen ist, dann sagt, wir sind gewaltige Arbeiter und haben bloß getan, was wir schuldig werden zu tun. Und das wird die Arbeiter dann würden sein. Wir haben keinen Dank schuldig, wir haben bloß getan, was wir schuldig werden. Und das wird Jesus will sein mit unserem Glauben. Dort ist nicht, dort uns Glauben fehlt, wir haben den all durch. Und even wenn der so, den Says ist von den Samenkorn, dort ist groß genug, um ein Baum sein, die schmied die am Meer an. So wofür Glauben fehlt dir, wenn du an dort ketten das? Gerade so, als wenn du einen Arbeiter hast, was tust du mit denen? Schickst du dem nicht an eine Arbeit? Hast du den nicht, wenn dir eine Arbeit fehlt, zu tun? Du wirst den Arbeiter annehmen, wenn die keine Arbeit hat für den. Und dort ist mit unseren Heiligen Geist. Wenn Gott sagt, und Jesus sagt, die haben keinen Ausweg, dass die nicht wollen, durch Beleidigung in viele Dinge gehen. Und du sollst so tun, kriegst, wenn so tun, dort nicht durch euch wird, Jesus und den Sein zu verführen, wirklich würde uns nicht auch dort wählen. Und dort ist, für was Jesus uns den Glauben gegeben hat. Und das wird hier dazu mit dem Gleichnis will sein. Dort ist ein Arbeiter für uns. Und der ist dann nicht bloß zum auf der Couch sitzen, einen Tag eben du viel sein, und einen Tag eben TV watchen, und du ist dort so bloß Raum legen. Wo willst du den Arbeiter annehmen, wenn den du bloß was auf der Couch rumlegen haben? Und dort wird er sagt, wenn du einen Mensch hast, wo du bloß auf der Couch rumlegen darfst, der verlässt seine Muskel, der wird stumm, dort fehlt, dass du dort exercisen darfst. Dass jeder Mensch
sind exercisen das. En dort wordt hij zijn dat. Door den Glauben exercisen, door den Glauben aan de arbeid schatten, zoals du een arbeider wirst, aan de arbeid schatten. En wenn den Glauben fällt, der viel te starten, dann schickt dem aan de arbeid. Geef dem eine exercise te doen, dat hij kan exercisen. En zoveel dollar du den wirst aan de arbeid schatten, den merken exercisen, zoveel sterker wordt hij worden en zoveel beter wirst du en dient. En dat is een geschenk von Gott. Aber die meisten Christen, die meisten gläubige Menschen sind unschuldig an dort und weiten dort nicht, was von Glauben sie haben. Wenn du dort zum Prediger eine Kirche predigen dort und du wirst ein Mensch, der dort starb, und er wird sagen, okay, glaubt ihr dort, wenn ich über diesen Mensch beten, dort der dann wird zum Leben kommen? Glaubt ihr dort? Die meisten würden sagen, ja, ich glaube dort. Ich glaube, wenn du dort wirst sterben, ich glaube, dort wird schaffen. Und die würden vielleicht even dichter beikommen, zum sein, was da passieren wird, nicht? Und wenn heute dann würde sagen, okay, wenn die durchführen würden sein, würde sagen, okay, nu dass du für diesen Mensch beten. Wo wirst du dann tun? Wirst du dann schwinden beten hintragen, oder wirst du dann schwinden verloren? Glaubst du, dass der Prediger da oben hat mehr Glauben, als was du hast? Der hat den vielleicht mehr geexercised, dort wo ich wahrlich sein. Aber der hat du hast denselben Glauben, was du doch hast. So, dort wirst du nicht auch an der Arbeit schauen. Und dort wird Jesus will mit das Gleichnis und mit das hier zu sein. Wo die Gänger sehen, okay, wenn wir sollen Menschen vergeben, dann stärkt uns den Glauben. Und dort wird Jesus will sein. Die haben den Glauben, die sollen was lernen, den zu brücken. Gott seine Wörter, die bringen Glauben. So viel Dollar wie in Gott sein Wort uns verstärken, so viel Dollar wie uns, da merkt nicht Gott uns Dollar gleichen, aber wir gleichen Gott Dollar. Und wir können am Dollar verstehen, wenn wir uns Zeit nehmen und uns vertiefen in Arm. Und da sagt dort in Römer 10, Vers 17, so kommt der Glauben durch die Predigt, und die Predigt kommt von Christus sein Wort. So, das sagt hier einfach, der Glauben kommt von der Predigt, und die Predigt von Christus sein Wort. So, wo können wir uns Glauben herkriegen? Du hast dort gesagt, dort, von Gott sein Wort. Gott sein Wort bringt Glauben. Und wenn wir da sein, die bringen Glauben, oder die bringen Unglauben. So, wovon wieder was du von der reden? Wovon wieder was du in der Zukunft? Wo nimmst du die von der her, was du wieder für wieder brücken? Wollen das Unglauben sein, oder wird dort Glauben sein? Wenn dort sagt, Gott seine Wörter sind voll Glauben. Gott seine Wörter sind an sich selbst Glauben. Die Wörter, was er gesagt sind, gefällt von Glauben. So, wenn die Glauben fehlt, dann weißt du, wo die kannst hingehen nach dort. Und dort bloß sein, und dort lernen, wer bist du wirklich? Wer hat Christus, wenn du die Christus hast angetragen, wer bist du dann? Dann hast du denselben Glauben, dieselbe Kraft, was Jesus hat, dass er hier wandelt. Und dieselbe Kraft, was Jesus aus dem Grab rausbracht. Glaubst du dort? Und du kannst nicht die bekehren, ohne dass du Gott sein Wort was gehört hast. Wenn Gott sein Wort bringt die zum Glauben, dass die Bekehrung fehlen wird. So, Gott sein Wort kannst du die nicht mal bekehren. So, da braucht eine ewige, eine tierliche, wie die wollen glauben, um sich bloß bekehren. So, einmal glaube ich, oh, das bekehren, das ist leicht. Da bist Gott annehmen, unsere Sünden bekannt, und dann selber auch bekehrt. Weißt du, dass dort dieselbe Glauben braucht, als zum über wem beten, dass der kann gesund werden? Du brauchst dieselbe Glauben. Wegen Glauben, es hat bloß einen Mut. Gott hat einen Mut von Glauben. Aber wir nehmen den nicht alle überein an. Und wir praktizieren den nicht alle überein. Aber der Mut ist überein für jeden. Und dort sagt, wer sich Christus hat angetragen, der hat den Glauben von Christus. So, woran wird, wenn wir tragen uns alle, wenn wir uns bekehren, wir tragen uns alle Christus an, nicht? So, woran würde ich sagen, dass Jana hat einen anderen Glauben gekriegt als ich?
Wenn wir uns sagen, wir haben alle Christus angetragen, dann haben wir die alle überein. So den supernatural, übernatürlichen Glauben, was du an die hast, der kommt nicht und der geht nicht, so wir werden glauben, wenn wir gehen auf Gefallen. In Römer 11, Vers 29 sagt, willst was Gott gegeben und berufen hat, geht nicht treten nehmen. So, wenn dort nicht treten nehmen geht, so was hast du? Was für eine Versprechung ist dort in Gott sein Wort? Was für eine Versprechung kriegen wir da wenn wir ans Licht fallen, dort wieder wollten, okay, ich fall mich von der Licht, aber das meint nicht, dass mein Glauben irgendwas leer ist, als was die gestern wir, was ich ganz abnehmend wollt wird. Was von Mut gibt dort? Wenn dort zum Versprechen, was Gott uns geben wird, sondern als wir sollen nicht bloß uns Glauben brauchen für die Dinge, was wir nicht kennen, aber wir müssen den Glauben brauchen, um mit der nächsten Gemeinschaft haben, mit dem nächsten Umgang zu haben. Wenn du dort anders brauchst, dann wirst du kurz vor dir tun sein und du wirst bloß mit der Verliererleib arbeiten. Wenn der Verliererleib ist, was du zu mir das, da will ich kriegen, dort verlange ich kriegen. Aber wenn wir mit der Agape-Leib schaffen, dann verlangen wir dort gleich kriegen. Wenn dort ist ein Geschenk, was wir von Gott haben, so wenn wir ein Geschenk haben von Gott, dann werden wir dort wiedergeben. Und wenn wir dort wollten, dass das ist something, was Gott uns gegeben hat, dann verlangen wir dort gleich kriegen. Wenn dort ist something, was Gott uns gegeben hat. Und dort ist einziges dort wir können an Christus schaffen. Und dort wir können Frau im Herrn schaffen, wenn wir dort dienstlich tun. Ich bin Bertha Wall. Dankeschön für diesen Video und Ich wünsche dir Gottes Segen.